Kelly Rowland will nicht nur, dass ihre Fans alles von ihr hören auf ihrem neuen Album, nein, sie will auch, dass die Fans alles von ihr sehen. Die Sängerin posiert fast nackt auf dem Cover ihres neuen Albums Talk A Good Game und sie scheint zu hoffen, damit die Verkaufszahlen nach oben zu schrauben. Die 31-Jährige scheut sich nicht, sich zu zeigen. Wir haben sie vor kurzem mit Freunden am Strand von Miami gesehen und da ließ sie keine Gelegenheit aus, ihre Vorzüge zu präsentieren. Das macht sie auch bei der Arbeit, so wie hier beim Dreh eines Bacardi-Spots in Spanien im hautengen Kleid. Aber das Albumcover hebt das Ganze noch einmal in eine andere Dimension und wenn ihre Haare nicht so perfekt platziert wären, dann müsste man für die CD wahrscheinlich eine Altersbeschränkung erlassen. Kelly hat auf jeden Fall eine Methode gefunden, um an die Spitze der Charts zu kommen, nämlich einfach oben ohne.